In England schwimmen gehen? Besser nicht. Also ich jedenfalls gehe hier nirgendwo mehr baden. Und warum nicht? Weil man dabei ernsthaft seine Gesundheit riskiert. Seit in den 90ern hier die Wasserwirtschaft privatisiert wurde, versinkt die Insel buchstäblich im Dreck. Es gibt Bilder wie hier aus Whitstable vom Meer. Ich zeige euch die einmal. Die will man eigentlich lieber gar nicht sehen. Bilder vom Strand hier, wo regelmäßig tausende Liter mit ungeklärtem Abwasser einfach so ins Meer gepumpt werden. Ich konnte das alles erst gar nicht glauben und deswegen sind wir einmal dahin gefahren, ans Meer nach Whitstable. Und ja, seid froh, dass man im Fernsehen nicht riechen kann. Eigentlich ist Whitstable ein idyllischer Bade- und Hafenort, nur 1,5 Stunden östlich von London, weshalb die kleinen Strandhütten hier pro Stück um die 70.000 € kosten. Das Ganze hat nur einen Schönheitsfehler, den man aber nicht sehen kann: es stinkt. Denn wann immer es stark geregnet hat, leiten die Wasserfirmen ungefilterte Fäkalien in den Hafen und damit ins Meer. Für die Fischer wie Graham, die hier die berühmten Whitstable-Austern züchten und verkaufen, ist das ein Riesenproblem. Das ist eine solche Sauerei. Jedes Mal, wenn es regnet, passiert das. Wir Fischer brauchen doch sauberes Meerwasser. Seine Austern kann er so nicht mehr direkt verkaufen. Er muss sie jetzt mindestens 72 Stunden lang reinigen. Ein vorgeschalteter Filter desinfiziert das Meerwasser, damit die Fäkalienreste aus den Austern herausgespült werden. Ein Riesenaufwand. Das kostet mich mehr Geld, mehr Zeit und ich kann insgesamt viel weniger Austern verkaufen. Früher habe ich in einer Woche 40.000 verkauft. Heute sind es maximal 5.000 pro Woche. Auf Dauer überleben kann er so nicht, sagt er uns. Noch weit dramatischer ist es am Strand. Überall, wo diese auf den ersten Blick unschuldigen Hütchen aus dem Wasser ragen, sind Rohre verborgen, aus denen die privatisierten Wasserfirmen ganz legal Exkremente ins Meer leiten dürfen, wenn das Abwassersystem überlastet ist. Ed und Catherine sind Mitglieder einer lokalen Initiative, die das ändern will. Sie inspizieren die Rohre regelmäßig. Denn es handelt sich nur um eine Ausnahmegenehmigung. Wenn es stark geregnet hat, dann darf der Dreck eingeleitet werden, weil sich sonst das Abwasser in die Häuser zurückstaut. Aber diese Genehmigung war nur für extremes Wetter. Vielleicht 8-mal im Jahr. Jetzt aber haben wir es alle 2 Wochen. Und selbst heute, bei ganz normalem Wetter, kommt aus dem Rohr eine ekelhaft stinkende braune Brühe. Die Rohre sind so verdreckt, dass da jetzt eigentlich immer Reste von Fäkalien rauskommen. Seit die Wasserindustrie privatisiert wurde, haben die Aktionäre Milliarden an Dividenden abgesahnt. Das Geld hätte man genauso gut für Investitionen nutzen können. Stattdessen hat man den großen Firmen ihre Geldgier einfach durchgehen lassen. Die richtig großen Sauereien, erklären sie mir, passieren aber immer bei Flut, damit sie möglichst unbemerkt bleiben. Bilder wie hier aus Whitstable gibt es so ähnlich von lokalen Protestgruppen aus ganz England. Gelegentliche Strafzahlungen stecken die Firmen locker weg. Und so kam es allein im vergangenen Jahr 400.000 Mal dazu, dass ungeklärtes Abwasser in die englischen Meere und Flüsse abgeleitet wurde. Und das auf einer Insel, deren Bevölkerung bei jedem Wetter ins Meer geht. Selbst in diese Brühe, da sind sie unerschrocken, die Engländer. Wie die Blue Tits. Frauen, die sich seit der Pandemie regelmäßig am Strand treffen, um physisch und vor allem mental fit zu bleiben. Das kalte Wasser helfe gegen alles, sagen sie, gegen Angstzustände und Arthritis. Mir ist es das Risiko wert. Ich halte einfach den Mund über Wasser. Und ab geht's bei 9 Grad Wassertemperatur. Blue Tits heißen sie nicht umsonst. Kopf immer schön oben halten. Aber es ist nicht fair, dass wir hier nicht richtig eintauchen können, nur weil die Wasserfirmen machen, was sie wollen.
Beim Aufwärmen danach aber kommt auch das tiefe Gefühl der Machtlosigkeit durch, das immer mit hinter der englischen Unverwüstlichkeit steckt. Da die Wasserfirmen erklärt haben, eine Reparatur der Rohre dauere Jahre, bleibt ihnen nur, sich damit jetzt zu arrangieren. Wenn du dir in diesem Wasser E. coli-Bakterien einfängst, dann kann sich das festsetzen und immer wieder kommen. Vor der Hochzeit meiner Tochter zum Beispiel werde ich die 2 Wochen davor sicher nicht reingehen, um nicht krank zu werden. Es gibt in Whitstable aber auch Frauen, die keine Kompromisse mehr machen wollen, wie Elaine. Sie boykottiert seit Neuestem ihre Wasserrechnungen. Ich habe gezahlt, seit die Wasserversorgung in den 90ern privatisiert wurde. Die Firmen haben alles damals schuldenfrei übernommen. Wir haben jahrelang geblecht und sie haben einfach nichts gemacht. Warum sollte ich dafür jetzt nochmal zahlen? Bislang sind es nur einige wenige, die so radikal sind. Aber Elaine reichte es, nachdem die Rechnungen jetzt auch noch drastisch erhöht werden sollen. Ich bin nicht der Typ, der ins Gefängnis möchte oder den Gerichtsvollzieher hier haben will. Aber das wäre es Ihnen wert? Ja, weil wir etwas ändern können. Wenn wir alle nicht mehr zahlen, dann können wir sie irgendwann schlagen. Noch ist der Kreis der aktiven Widerständler ein kleiner. Ein lokaler Künstler hat ihnen am Strand ein Denkmal gesetzt, aus Beton. Denn wenn sie hier einmal wütend werden, dann hält sich das. Ihre Forderung, die Wasserfirmen müssen wieder verstaatlicht werden. Und zwar ohne, dass die Aktionäre nochmal absahen. Die haben in den letzten Jahren Milliarden bekommen. Deshalb sind die Firmen auch jetzt so verschuldet. Wir sind quitt, Leute. Warum sollte jemand überhaupt Geld machen mit unserem Wasser? Demnächst werden sie uns noch die Luft verkaufen, die wir atmen. Tatsächlich haben die privaten Wasserbetreiber seit den 90ern mehr als 70 Milliarden Euro an zufriedene Aktionäre weitergegeben, während das Land heute buchstäblich im Dreck versinkt. Bis die Briten hier wieder sorgenfrei baden können, wird es Jahrzehnte dauern. Aber selbst wenn der Staat am Ende das marode System wieder übernehmen würde, die Kosten dafür trägt dann doch wieder der Steuerzahler.